Okay. Oh, Mann. Easy. Ja, der ganze Stress die letzten paar Tage. Ja, eh. Wegen dem Handy, wegen dem PC. Oh Gott. Ei, ja, eh, nein, ich mach Schlaf, ich schlaf. Hören wir uns. Ja, ich lasse das YouTube laufen. Voll easy, voll easy. Alles klar, dann wünsche ich dir Noch Noch nicht? Noch nicht, okay, gut. Dann würde ich sagen, herzlich willkommen bei Assassin's Creed Valhalla. Und wir sind back in England und da wenn wir jetzt ein bisschen rumquatschen oder so Ich und bin stolz auf uns. Wir der haben Istan Escort und ihrem Mann finden und geholfen. mit dem Vielleicht pläudern. werden wir jetzt alle So. Glücklich. Ja, laber nicht von wegen, wir werden alle glücklich. Erstmal gibt's noch fett Krieg. So. Ey, da! Ey, red mit mir, bist nicht so asozial, Alter. Da fühlt man sich wieder jung. Und das verdanke ich dir. Du hast mir geglaubt, obwohl ich ein Feigling war. Das passiert mir nicht nochmal. Ja, du bist ein Feigling und so, aber du bist kein Verräter. Und Feiglinge sind in meinen Augen nicht ganz so schlimm wie Verräter. Also, alles okay, Bro. Zeig mir im nächsten Kampf, dass man dich noch brauchen kann. Und dann würde ich sagen, hat sich meine Entscheidung gelohnt. Ja. Da muss man ja jetzt nicht so nachtragend sein, oder? Ah, dann Runde Getenden, machen wir da rufende Reittier. Ey, warte, jetzt ist mir gerade noch etwas eingefallen. Hat es da irgendwo vielleicht einen Stall in der Nähe, dass ich da könnte etwas umstellen? Nö. Okay, wo muss ich hin? Wo muss ich hin? Ah, da hinten. Okay, voll easy. Das heißt, ich habe da einen Teleportpunkt und von da aus muss ich dann eh da hin. Gut, dann gehen wir jetzt mal da schnell zu mir nach Hause. Und dann gehe ich dort kurz zu meinem Stall, weil ich glaube, ich habe da noch ein neues Pony, das ich kann einstellen. Dann sehen ihr da nicht immer mein geile untote Ritterpferd, sondern jetzt gibt es da mal etwas Neues. Ja, da könnte ich gerade sagen, Nazgul-Pferd. Ja, voll, voll, Nazgul-Pferd, das passt. Also eigentlich ist es ein Drauger-Pferd. Ja, das geht auch. Voll. Weil die von der Nazgul tun so grün leuchten. Ja, voll. Nein, ich kann's Drauger-Pferd nennen. Weil, sorry, aber wenn ihr nicht wisst, was ein Drauger ist, dann sind ihr bei Assassin's Creed Valhalla ein bisschen falsch. Holt euch mal ein paar Infos rein, so um die nordische Mythologie. Drauger, lass mich überlegen, sind das Krieger, die kopflosen Krieger gewesen? Nein, das sind Das ist falsch. Ruhelose Krieger. Also solche, die wieder auferstanden sind. Meistens so skelettartig mit glühenden Augen. Ein gutes Beispiel für Drauger ist Dings da, das Video, was es im YouTube gibt, da der hure Russ, der immer von seinem Hund Videos gemacht hat, weißt? Und dann plötzlich etwas in dem Brunnen gefilmt hat. Das ist etwas Skelettartiges mit so lederiger Haut und glühenden Augen gsi. Ich glaube, das ist ein Drauger gsi. Ja, Ah, warte, jetzt weiß ich, Dulohan. Ein Dullahan? Ja, die kopflose Krieger. Aha, okay, das sagt mir jetzt nichts. Siehst du, da muss ich noch Infos haben. Aber ich weiß nicht mehr genau, von welcher Mythologie Dulohan sind. Ah, aber nicht von meiner, nicht, dass ich da etwas verpasst habe. Ne? Warte, warte. Irisch. Das ist vom Irischen. Ah, okay, da muss ich mich nicht schlecht fühlen. Ich habe schon gedacht, ich hätte etwas nicht mitbekommen. Ja, weil die reitet eben auch auf dem Pferd. Weißt du, in England, in Irland haben sie ja die Geschichte da vom kopflosen Reiter und so. Ja, voll. Scooby-Doo hat ja auch, glaubst du, ein paar Mal mit dem zu tun gehabt. Ja, Sleepy Hollow, Bro. Ja, Sleepy Hollow hat sie auch noch. Der Voll, Scheiß. Alter. Ja, das ist so ein geiler Film, Alter. Sleepy Hollow, Mann. Ich lieb den fucking Film. Aber nur der von Tim Burton, da die Serie, die nachher gekommen ist, ich weiß nicht, was der Müll soll. Ja, Müll ist es, aber ab und zu ist es halt Unterhaltung. Besser als gar nicht. Ja, Ab aber ist verhunzt, Bro, ist verhunzt. Ja, das so oder so. Nein, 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 nee, nee, das ist einfach nur beschmutzt. Ich hab was Neues da. Das stimmst mir doch zu, oder, Brudi? Zeig mir, was du Sagen wir es so. Ich habe mir scheiß fucking Dragon Ball angetan. Yeah, Evolution. Pony. Ja, Mann. Sonst noch etwas? Und ich habe mir das scheiß fucking Verarschung von. Power Rangers angetan. Bis nächstes Mal. Wenn ich mir von Power Ranger. Ja, Verarschung von Power Rangers und Verarschung von Dragon Ball. Ich habe mir beides angetan. Wenn ich die zwei überlebt habe, dann überlebe ich auch das ganze andere. Ja, eh. Ja, gut, das stimmt schon. Er kann das jetzt nicht fliegen. Warum kann das nicht fliegen? Es sieht nicht. Flieg! Flieg! Flieg, mein Pony, flieg! Oh. Pony denkt sich nur, nope, fuck this shit. Hey, hang ich jetzt da fest oder was? Sieht so aus. Oh. Nicht gut. No. Okay, du bist scheiße. Ich will mein Nazgul Pony wieder. Mein Trauger Pony. Ja, das kann nicht mal fliegen. Ich hab gedacht, das kann fliegen. Wie scheiße ist das denn, Alter? Pony! Wo ist mein Schatzi? Ich würde sagen, dem geflügelten Pony müssen wir einen Namen geben, der zu ihm passt. Irgendwie. Jacqueline, weil es ist schwul. Gut. Und dann holen wir uns ein Trauger Pony. Das nennen wir Rüdiger. Ja, Mann. Rüdiger. Aber wir nennen es Rüdiger. Ich will mein Pferd wieder. Gib mir Rüdiger. Rüdiger, wo bist du? Da. Rüdiger mit den leuchtenden Augen und den leuchtenden Zähnen. Genau, du. Schon durch? So, ich muss wieder gehen. Gut. Bis bald. Dann Rüdiger, komm zu mir. Ich will dich sehen, meine Schönheit. Wo bist du? Rüdiger. Rüdiger! Boah, du Räudige, Alter, wo bist du? Rüdiger! Er kommt nicht. Rüdiger! Vielleicht wollte er, dass du einen besseren Namen aussuchst. Strecke deine Flügel. Ja, soll ich einen anderen Namen nehmen? Okay, wie wär's mit Einen besseren. Maximilian. Ist das besser? Versuch's mal, wenn der Pferd auftaucht, dann ja. Oder ist es vielleicht ein Weibli? Könnte ja auch sein, dann musst du halt dann, wie sagt man dem? Da ist es ja. Ah, jetzt ist es gekommen. Okay, was habe ich jetzt gesagt? Maximilian. Maximilian. Okay, du bist also der Maximilian. Alles Freut klar. mich. Bis jetzt Ja, hat er sorry. Bis jetzt hat er erst ihn geritten, aber er ist nicht mal den Namen gewusst. Nein, ja gut, ich habe nie nachgefragt, aber er auch nicht. Also, Maximilian, freut mich, ich bin der Javor. Oh, schau, oh ja, er hat trampelt. Ich glaube, es freut ihn, mich kennenzulernen. Wie süß, Alter. Ich hab dich lieb, Bro. So. Also, Maximilian, wo gehen wir hin? 3000 Meter dort drüber, hä? Voll easy. Nein, also komm, ich mach da schnell Teleport zu diesem Ort und dann reiten wir los, oder? Bist du dabei, Maxi? Das ist doch ein untoter Pferd, das wird nicht müde. Der reitet durch die 3000 Meter. Ja, aber ich habe keinen Bock. Das dauert ein bisschen. Mache schneller diese Teleport zu diesem Ort. Zu viel Sport ist einfach Mord. Das auf jeden Fall. Also, so, und jetzt muss ich schlucken. Ja, Brudi? Bis morgen. Bis morgen. Schlafen gut, träumen süß. Dankeschön, Dankeschön. Und verlier dich nicht zu viel in Valhalla. Ja, eh, sicher, sicher. Hab Sorge, Alter. Ciao, gleichfalls. Hören wir uns, Brudi. Ciao, ciao. Warte, sollte ich da rausgehen, dann mache Party verlassen. Okay. Nein, gute Nacht. Gute Nacht, dau dau. Wenn die Dau Dau kannst du dir sonst irgendwo rein, Mann. Dau dau. Und dann? Macht das plopp. Wo, was rein? Wo kommt das raus? Und dann? Ich schlaf gut, Alter. Gleichfalls, Brudi, gleichfalls. Bäm, Rücken gebrochen, voll easy, kein Problem, Alter, kein Problem. Juhu, das ist hart. So, okay. Dann mein Pony bestelle over the ocean. Mein Pony, das ist schon hier. Ja. Komm ich da durch? Gibt's da oben irgendwie Ausgang? Oder reite ich da jetzt für nichts hin? Ja, es sieht so aus, weißt du was, Arschleck. Ich klettere da einfach drüber. Peace. Wir sehen uns auf der anderen Seite, Pferd. Du wirst dich ja safe wieder magischerweise da über teleportieren. So. Hallo? Nicht. Okay. Jetzt vielleicht? Nein. Nein. Nein, will es nicht. So. Oh, da ist es ja. Sali Maximilian, wie geht's dir? Da warte, so, da hinten müsste das sein. Da, okay. Reite hier! Reite hier! So. Bristan. Skill. Bristan heißt er. Bristan, nicht Bristan. Du hast Eros Bogen gespannt und mich mit meiner wahren Liebe vereint. Haben deine Tane gefragt, wieso du Estrid nicht suchst? Sie haben gefragt, ja. Ich sagte, es wäre hoffnungslos und legte mich weinend danieder. Ein hübsches Schauspiel. Das reicht vielleicht nicht. Nein. Der Wind streicht uns sacht übers Gesicht und ich bin fernab von den tratschenden Türen Colin Casters. Lass uns jagen! Was wir jagen? Ja. Also, steh auf. Ich muss nicht jagen, ich habe da meine Nacht immer noch vor mir. Einen Eber! Ein majestätisches Tier, nicht wahr? Mit wildem Feuer, flammenden Augen und tödlichen Hauern. Ich kannte einmal eine starke Schildmaid, die auf einem Eber in die Schlacht ritt. Sie nannte ihn Baustenblitz. Wie wunderbar skurril. Geil. Deine Geschichten sind wahrhaft hörenswert. Wir reiten nicht auf unseren Ebern, wir essen sie. Ein Festmahl zu Alfidas Ehren. Ein Festmahl für deine Geliebte? Birstan, wenn diese Täuschung auffliegt, nimmt dir König Alfred deinen Titel. Unser Bündnis wäre wertlos. Ja gut, Sei das unbesorgt. Ich werde diskret sein. Wir speisen nur mit ein paar Freunden und Angehörigen in meiner Halle. Dort werden wir unsere Freundschaft besiegeln. Schon so bald nach dem Luchnassad? Wird man mich nicht erkennen? Nein, du bist Mann, nur das irgendein geht doch Däne. Safe Wer sollte schief, sich bei all Alter. dem Chaos Das geht doch safe schief, an Mann. Etwas anderes als die Schreie der reizenden Estrid erinnern? Es sind deine Lande. Ich vertraue deinem Urteil. Wie geht es Alfida? Sie ist feurig. Wir haben unsere Liebe aus Jugendtagen neu entfacht. Selbst Elurik ist eine willkommene Ergänzung. Er ist mir ein jüngerer Bruder und Sohn zugleich. Ah, ich werde ihm so vieles beibringen. Ja, hier ist es. Hier jagt es sich am besten. Okay. Da jagt sich am besten. Also, gut. Ja, jedenfalls, Leute, ganz ehrlich, das geht schief. Das geht safe schief. 100 Pro. Also entweder wird meine Tarnung auffliegen Komm, die Tafel füllt sich nicht von oder allein. Dann wird seine Tarnung auffliegen. Bam. Oh, bist du? Ah nein, du bist Freund, okay. So, geplündert. Getotetes Eber. Brauche mehr. Such, Brutus, such. Weißt du was? Du bist jetzt mein Brutus. Was Du siehst du, und dich alter nenne ich jetzt Brutus, Alter. So, siehst du irgendwo Eber? Nein, hä? Du bist nicht gut, um da Sachen erspähen. Oder? Irgendwie nicht. Doch. Oder bin ich das? Ja, das bin ich. Okay, doof. Ah, doch! Ist sehr wohl gut. Na, siehste. Da hinten sind die. Alles klar. Dann machen wir da mal diesen markieren, diesen markieren. Ja, die, hoppla, da, diesen markieren. Diesen da löschen. Und diesen aber noch markieren. Und diesen markieren. Ah, es gönnt nur drei auf einmal. Okay. Tafel füllt sich nicht von allein. So. Also. Ich gehe jagen, ja, jagen, ja, jagen, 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 ja, jagen. Ach so, wow, ist unnötig gewesen. Okay. Kaboom, kaboom, kaboom! Ich hab kein Pfeil mehr, Du ich hab wirst kein meiner Pfeil mehr. Liebsten gut schmecken. Nicht herumstreunen. Komm her! Nun dann. Was sagte ich gerade? Du wirst meiner Liebsten gut schmecken. Eine Lende, die Ja, ihrer das hast du würdig ist. gesagt. Okay, ja gut, dann müssen wir jetzt halt Nahkampfjagd machen. Sieh dir das fette Schwein an. Es wird einen köstlichen. Ich werde das schmackhafte Mark aus deinen Knochen saugen. Da. Guckst du, Schweinchen. Hallo. Oh cool, ich kann ins Schwein reingucken. Wow, und von innen ist es einfach unsichtbar. Cranky shit. Ey, stehen geblieben. Hallo? Au. Schlafen du. Schlaf. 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 Getötete Eber. Wieso zeigt's mir jetzt der da noch an? Hallo? The fuck? Ja, der zeigt es auch immer noch. Okay, irgendwo da hinten hat es doch noch gehabt. Oder nicht? Nein, andere Richtung. Okay. Okidok, okidok. Dann da über, ha? Oder? Steht bereit? Ja, lueg, da hinten hat's noch. Bewegende Pfeile, das heißt, die sind noch am Leben. No. Aber bald lernen sie Grinche mit den Dolchen kennen. Hallo? Hallo, bist du Benita? Meine Kuh? Hallo? Au. Nein, diese... Au, keine Kuh. Komm, komm, komm her, komm, komm her. Oh, au, hey, es geht. Au. So, sprich mit dem Bärstan. Okay. Bärstessel, was geht? Hey, Hundi. Hey, was geht mein Hundinator, Alter? So. Hey, und was sind das dort für Dudes? Wer sind ihr? Lasst unsere Schweine in Ruhe. So, hallo Bürsti. Und genug für einen Er heißt Bürsti. Selbst meine Tane werden nicht hungern. Und die sind gefräßig wie Wölfe, die auf meine Leiche lauern. Dir mögen sie Kummer bereiten, doch mich haben sie unterhalten. Eine willkommene Abwechslung nach all den kriegerischen Jarls und schmutziger Politik. Du hast uns Frohsinn gebracht, Eivor. Danke. Ich danke dir aus tiefstem, von Freude erfülltem Herzen. Ja, jo, bitte. Der Herzensjäger, der seine wahre Liebe im schwermütigen Hafen seiner Erinnerungen suchte und tatsächlich fand. Schön gesagt, mein Freund. Wirklich schön. Komm, Parzival, du glückloser Hund. Kaum einen Eber aufgeschreckt. Ich weiß gar nicht, warum ich dich überhaupt behalte. Ah, gut. Also. Dann, dahinter. 400 Meter, fast 500. Pony! So. So, die haben mich nicht gekannt, okay. Bin zu schnell gewesen. Haha. So, alle zusammen. Nein, alles gut, kein Bock zum Zahlen. Sorry, sorry. Haus des Aldermanns, oder? So. Gut, dann machen wir da diesen. Tarnen. Und dann machen wir da mal kurz untertauchen, oder? So. Ganz gechillt höckeln wir da, voll gemütlich, alles gut, alles gut. Jetzt warten wir ein Moment, checken da mal alles ab, leuchtet nichts rot. Okay. Ja, dann ist die Luft jetzt ja schon rein. So, okay. Er muss irgendwie da rein. Irgendwie. Aber ich kann keine... Ah doch, okay, da. Okay, hat sich schon erledigt. Hab nichts gesagt. So. Und hüpf, und hüpf. Ja. Ah, ich muss rauf. Okay. Yo, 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 what's up? Du siehst lustig aus. Du hast versprochen, wir würden uns nie trennen. Nicht für einen einzigen wachen oder schlafenden Moment. Und schon jetzt schleichst du dich davon zur Jagd. Zum Wohle des Festes, meine Liebe. Wir schulden unserem Freund viel. Und ich schwor, diese Schuld mit Spanferkel und Ale zu begleichen. Schwester, hast du vergessen, wo du bist? Ich habe ein Recht darauf, glücklich zu sein, Elorik. Oder soll ich auf ewig das Kindermädchen spielen? Du undankbarer Bengel. Glück, ja. Aber du beschämst dich jede Nacht, wenn du bei diesem geilen Bock liegst und schnaufst und schwitzt. Hüte deine Zunge. Ich schwöre, Sonst was ist kommt jetzt so los, manches ans Alter? Licht. Was denn? Dass du zu diesem launenhaften Mann zurückgekehrt bist, der dich vor Jahren für ein fränkisches Liebchen versetzt hat? Dass er dann bei einem schlechten Luchnassat-Schauspiel von diesem Dänen entführen ließ? Sieh dich vor, Junge. Oder dass du dich von ihm begrapschen und ins Bett führen lässt, ohne eine Gegenleistung. Ganz Eastsechste tuschelt schon. Er ist noch verheiratet. Seine Frau ist frisch entführt und du bist nicht mehr als seine... Ich schenkte ihm einen Sohn, Undankbarer. Sohn? Alfida? Bitte, mein Junge, ich... Das werde ich dir nie vergeben. Niemals. Oh Herr, welch frohe Kunde. Gott lächelt auf uns herab. Estrid wurde von Elfreds Männern gefunden. Sie sind unterwegs, Was? sie zu retten. Fuck. Ich lasse nicht zu, dass unser Plan misslingt. Nichts ist ihr gewiss, bis sie im Frankenreich weilt. Ich kümmere mich darum. Und wenn ich dich einmal rufe, wirst du kommen. Darauf kannst du dich verlassen. Okay, gut. Das läuft gar nicht. Da müssen wir... Ach, fuck. Gottverdammt. Könnt ihr ja gar nicht. Ah, okay. So. Oh, raus. Gut, wo muss ich hier? Ah, fuck, Mann. Fuck my life. Ja gut, es kommt fast aufs Gleiche raus. Obwohl, nein, das Gute da ist, ich kann das Schiff nehmen und dann da hin. Also gehen wir von da aus. Turn, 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 rette, turn, turn. Rette, turn, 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 rette, turn, turn. Hey, immer die langen Ladezeiten, Mann. Voll krass ging's da. Wird bald mal wieder Zeit für einen neuen Look, ja. Denn wir sind die coolsten, wenn wir cruisen, wenn wir durch dem City dosen. Yo, Motherfucker. So, guckst du, jetzt hocke ich da auf dem Dürmli runter, dann jumpen wir runter, gehen das Wasser, rufen wir... Uäh! Falsche Seite. Hui! Ah, mein Rücken! Alles wieder gut. So, okay. Jetzt da ans Wasser runter. Rande Kommande. Bande. Rande Chande. Okay, ich kann da wel ins Wasser runtergumpen, das ist keine gute Idee. Gehen wir mal schauen, ob da vorne vielleicht ein besserer... Ja, da kommt man besser runter, glaube ich, ja. Da geht's schon mal ein bisschen runter. That's gut. So, schon mal nicht mehr ganz so hoch und da kommt man gut runter. Tipptopp. Hui! Ja, jump. Jumping all over the world. So. Chase the fire, I go burn them. Bloß keine Aufmerksamkeit erregen. Ah, das ist feindliches Gebiet. Ja, hoppala. Mi sorry. Nein, das habe ich jetzt eigentlich. Hallo, Pony. Das habe ich nicht wollen. Das habe ich wollen. Töre. Oh, mein wunderschöne und sehr beängstigende Schiff. So. Hier kommt die Sonne. Mehr Segel! So, zum Ziel gehen. Nicht auf eine Sandbank auflaufen. Jungs, aufpassen, bitte. Ja. Gut. Just the fire, I go burn them. Und Leute, wisst ihr, was für Zeit das es ist? Ja, mit dem schönen Liedli, das da angestimmt wird, würde ich sagen, It's Bong Time. Estrid ist der Freiheit so nah. Ich hoffe, es ist nicht zu spät. Ja, das hoffe ich auch. Also nicht für sie, aber dann sind wir da Frenchy Bitch los. So. Okidok. Jetzt muss ich da aber mal schauen. Und zwar ist das 99 Meter von da. Wisst ihr was? Ich mache jetzt da einfach mal diesen. So. Machen wir da mal anlegen, dann sind sie nämlich in der Nähe, obwohl ich sehe da vorne eben schon Leute von uns. Ah, okay, das sind da, okay, ja gut. Ich sehe keine Sachsen, wo ist das Problem? Elfreds Männer sind auf dem Weg! Was? Wie kann das sein? Locke, bleib bei Estrid. Schütze sie mit deinem Leben. Ohne sie ist alles verloren, für uns und Birstan. Komm, Herren! Sie dürfen dich auf keinen Fall zurückbringen. Vorsicht! Ach du Fuck! Ja, aber seht ihr, er ist Zwerg gewesen und ihr elenden Missgeburten sterben jetzt für das, Mann. Next! Oh fuck. So. Boah, ihr Hundesöhne, ihr verdammte Bastarde, Mann. Deine Zeit ist Nun stirbst du. Du wirst leiden. Sag gute Nacht. So. Ja, Mann, gute Nacht. Bäm, Alter! Das ist für den anderen, der da verreckt ist, Mann. Möge er in Odins Hallen ruhen. So. Komm her. Pix, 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 pix. Oder? Den kann man noch plündern. Den kann man von hinten her stechen. Richtig dreckig, aber wieso nicht, oder? Komm, gib das an! Oh, böse, Mann. Kill du Sau, Alter. Oh. Das Schiff wird ablegen, ihr Penner, Mann. Oh, du Fickfresse, du. Weißt du was? Weißt du was, Alter? Bam! Bam! So, und dann muss ich dem noch aufhelfen, schnell. Los, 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 los. Da vorne gibt's kein Problem, oder? Nein? Okay, gut. Bist du Freund oder Feind? Freund. Alles klar. Feind. Alles klar. So. Down, Alter. Bam, friss das. Und bam. Ah, Mann, wie immer. Ohne Genick, wehrlos. Hehe, wehrlos as fuck, Bro. So. Dann dem nochmal aufhelfen. Du bist fetter Axtschwinger, oder? Nein, bist du nicht. Du bist nur so groß wie ich. Voll okay, voll okay. Darfst du, darfst du. Alles gut, wegen dem brauchen wir dich gleich. Da haben wir nochmal so einen. Hey, ich muss meinem Kollegen aufhelfen, Arschloch. Alter! Oh, du Penner, du verfickte Drecksau, du! Steh auf, steh auf, steh auf, Alter. Das kann ich nicht wollen. Okay, ich kann dir nicht aufhelfen, ist mir egal. Ah, oh, fuck, ich kann ihn wollen gleich anrühren, Mann. Ich töte dich! Okay, sorry, ich habe gerade ein bisschen sehr gefehlt. Egal. So, jetzt kann ich ihm aufhelfen. Gut. Aufstehen, Dude. Wir brauchen jegliche Hilfe, Alter. So. Gut. Komm. Aufstehen. So. Ja, Alter, der Kollege muss mir schon aufhelfen, Mann. So. Hey, yo, du bist ja immer noch nicht auf dem Schiff. Was ist los? Estrid, ich versprach dich, aus deinem Leben in West Saxe zu befreien. Das Land der Franken erwartet dich. Geh mit Aegirs Segen. Du wirst mir fehlen, Eivor. Ist der Winter vorüber, folgt der Sommer und wird dich in ein Kleid aus Blumen hüllen. Denn du bist die Schönheit und sollst nicht vergehen. Göttin Freya, gib mir mehr davon. Komm, pass gut auf sie auf, tapferer Rolf. Sollte es euch erneut nach England verschlagen, erwarte ich euch in meiner Halle. Hey, wo ist da schon Frenchy Bitch oder was? Gut, sie sind sicher. Ich habe meinen Teil der Abmachung eingehalten. Estrid reist ins Frankenland. Ich sollte zu Randvi zurückkehren. Ja, Mann. Ab zu Ranzig. So. So. Wo sind die Ranzig, Alter? Wer bist du, hä? Bist ein grosser Sieg, Mann. Eivor braucht Männer. Dann bei Odin braucht Eivor mich. Mogils Bärenherz. Okay, ich nenne dich Mogli und du darfst mitkommen. Folge mir. Zusammen stoßen wir die Türen der Halle Oh, Mogli. auf. Geil, Alter, jetzt habe ich einen Mogli bei mir, Mann. Der Mogli und sein Bärenherz, Mann. Bom, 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 badum, badum, bom, bom. Oh je, Balu, oh je, Balu. Freunde seien durch dick und dünn, Balu und seine Crew. Oh je, Balu, oh je, Balu. Steht der andere jetzt noch dort? Nein, okay, gut. So, und wir müssen, aha, nein, voll, ich teleportiere mich besser dort rauf. So, da muss ich nämlich hin. Und da kann ich schneller eins hinmachen, aber langsam hat es ein bisschen viele Sachen, die es anzeigt, so. Freunde seien durch dick und dünn, Balu und seine Crew. Oh je, Balu, oh jo. Oh je, oh je, oh jo, oh jo. Bom, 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 bom. Ja. Es zeigt keinen Ladebalken an. Ah, jetzt. Okay, gut. Ja. Turn here, turn. Tja, so von wegen Jesus übers Wasser laufen. Ich kann übers Wasser rennen. Ha! Boah, ey, komm on, jetzt lade mal. Dann machen wir. Boah, ey, ich bring jetzt da den Nebel um, Alter. Ist mir egal, Mann. Ist mir egal, Alter. Vielleicht hat der Nebel Kind, aber es ist mir scheißegal, Mann. Jetzt wird genebelmordet. Okay, Black Screen. Der Nebel hat's nicht gern, wenn ich ihn abstich. So. Also, erstmal gehen wir jetzt verkaufen. Dass ich wieder ein bisschen Cash habe und so. Hallo. Geil, geil, geil. Ja, Mann. Aha. Zeigst du mir deine Waren? Ach du, wie lang das Du heute brauchst geht? das doch. Auf jeden Fall. Einzigartig. Das meine ich ernst. Ja, ist mir klar, dass du das ernst meinst. Todessprecher, deine Botschaft wird direkt in den Kopf gehen, Mann. Geil, geil. Nadelkopf, so. Schlangenbogen. Er ist nicht giftig, aber trotzdem tödlich. Ich denke, das Tönt wäre noch eine cool. sehr gute Wahl. Das sieht aus wie für dich gemacht. Ja, ich weiß, ich weiß. Ah, cool, das haben sie jetzt abgetrennt. Oh, geil, Alter. Geil, geil. Was haben wir da? Bemooster Baum. Kleiner Altar, das sagt mir nichts. Okay. Schreckensbaum, ja, das kenne ich auch schon. Erblühende Statue, okay. Tönt interessant. Das passt gut zu dir. Statue der Siegesgöttin, naja, voll. Waffenständer, Jägerbrunnen, hihi, habt ihr gehört? Ich habe Ständer gesagt. Metfass, geschnitzte Priesterin, so. Ertragreicher Baum. Mhm. Und roter Drache, so, die Sachen gibt's also. Ja, komm, nein, da, weiss ich nicht, jetzt zuerst mal verkaufen, all das Shit da. So, Großartig. haben wir ein Das bisschen mehr nehme ich Cash. Was haben wir da? Eins davon, okay, da haben wir 6, dann verkaufen wir gerade alle. So, und da haben wir auch eins davon. Gut, brauche ich da irgendwas? Safe nicht. Nein, okay. Das ist fast schon Dann geschenkt. Nur echte Krieger können sowas tragen. Ja. Eivor, lass dir das nicht entgehen. So, was haben wir da? Erblühende Statue tönt interessant. Könnte cool sein, oder? Wie für dich gemacht. Mhm. Rentierclan. Jötunheim, okay. Als Freundin Hat's rate noch ich dir, viele das zu Schiffe, kaufen. die ich könnte anschauen könnte? Muss ich mal machen da? Das könnte noch cool sein. Hä? Ah, und da unten sind Tattoos. Geil, geil. Und da haben wir noch die Frisuren. Blöde ist, ich weiss nicht, was da... Dabei hatte ich Wie, sofort wo, an dich warum. gedacht. Machen wir da dunkelbraun, ne? Dann mal das, schauen wir einfach so, wie das Schön, dass aussieht. es dir Ich brauche ja gefällt. eh einen neuen Style, oder? Schickes Haar. Easy, easy. Ist das dann alles? Das ist alles, danke dir. Tschüss. Ich muss gehen. Bleib gesund. Ja, Mann. Bis zum nächsten Mal, 2 Meter Eivor. Abstand, Corona. So. Und dann Muss ich mal nicht zum Schmied, sondern muss ich da rauf? Eivor, hast du Werch gesehen? Nein, Petra, weil du scheiße bist. So. Es war Abfall. Du hast es weggeworfen. Es war kein Abfall und ich wollte es noch benutzen. Bitte, beruhigt euch. Was ist los? Muss Baba Jay wieder schlichten? Wo ist mein Bruder? Müsste der nicht eigentlich irgendwie da sein? Hallo? Randvi, was ist los? Ranzig, Noch ein was Streit, ist? Fürchte ich. Und Holmgeir scheint wieder der Auslöser zu sein. Wirst du ein Urteil sprechen? Urteile obliegen dem Jarl. Das ist wieder Sigurds Aufgabe. Er weigert sich, sein Quartier zu verlassen. Nur du kannst ihn würdig vertreten. Ich weiß nicht. Das steht mir nicht zu. Bitte, nur bis Sigurd zu alter Stärke zurückgefunden hat. Ja, nein, ich bräuchte Gut, das Einverständnis dieses von ihm eigentlich. Gudrun, Ja. Holmgeir, tretet vor. Ihr werdet eure Sicht schildern und ich werde euch anhören. Ich fälle so schnell es geht ein Urteil. Okay. Gudrun, was ist los? Gudrun, sprich du bitte. Ich wurde bestohlen, Eivor. Mein Eigentum wurde zerstört. Vor 3 Tagen bemerkte ich, dass ein Segeltuch fehlte. Ich suchte in der ganzen Siedlung danach. Als ich an Holmgeirs Haus vorbeikam, sah ich es. Ausgestellt und, was noch schlimmer war, kaputt und voll mit Kritzeleien. Lügen, Verleumdungen. Holmgeir, Ruhe. Du kennst die Regeln dieser Verhandlung ganz genau. Nun, Gudrun, was hast du getan, nachdem du das Segeltuch entdeckt hattest? Ich habe ihn zur Rede gestellt und Silber verlangt. Denn ein Segel voller Zeichnungen kann ich nicht verkaufen, oder? Ich wollte nur den Wert des Eigentums, das man mir entwendet hat. Doch er weigerte sich. Also nahm Holmgeir, was dir gehörte, und beschädigte es. Nun willst du für das Tuch bezahlt werden. Verstehe ich das richtig? So ist es. Okay, das kann ich nachvollziehen. Was sagst du dazu? Holmgeir, wie verteidigst du dich? Vor einigen Tagen fand ich einen Berg von vom Schimmel zerfressenem Müll am Anleger und nahm, was ich tragen konnte. Ich wollte es als Leinwand nutzen, verstehst du? Als Grundlage für meine neueste Arbeit. Das Segeltuch war in schlechtem Zustand und so nahm ich auf den ersten Blick an, nun ja, man hätte es eben weggeworfen. Ja, hätte ich können verärgern. Ich verfolgte hehre Ziele, Eivor. Ja, Wäre ein Digi. Dieb so dumm, die Früchte seiner Tat auszustellen? Wohl kaum. Und doch steht sie hier und behauptet, ich hätte ihr Eigentum gestohlen und zerstört. Dabei nahm ich nur Müll mit. Unsinn. Mein einziges Verbrechen ist wohl, dass ich etwas Hässliches mit neuem Leben erfüllt habe. Aha. Du denkst, Gudrun hätte etwas weggeworfen und fordert nun unrechtmäßig Ersatz. Ganz genau. Ja. Okay, ist gut. Es reicht, ich habe genug gehört. Ich hätte das Tuch verkaufen können. Holmgeir hat mich meiner zukünftigen Gewinne beraubt. Es war Müll. Doch jetzt ist es Teil von etwas Größerem. Wenn überhaupt, habe ich seinen Wert erhöht. Du solltest mir danken. Oh, ich werde dir zeigen, wie dankbar ich bin. Ruhe, lasst mich sprechen. Mhm. Nach reiflicher Überlegung komme ich zu dem Schluss... Was geht hier vor sich? Was machst du? Holmgeir und Gudrun liegen im Streit. Ich suche nach einer Lösung. Darum habe ich gesagt, ich brauche seine Erlaubnis und nicht die von irgendjemand anderem, Mann. Du warst nicht hier, Bruder. Ich wollte dich nicht stören. Eine schwache Entschuldigung für deinen Ungehorsam. Ich hoffe, du hattest Spaß. Hast du fertig gesungen, verehrter Skalde? Mein Jarl, wie gesagt, ich... Halt! Es reicht! Ich habe genug gehört, um ein Urteil fällen zu können. Schon seit ich dich kenne, hast du Worte zu Lügen gesponnen, Holmgeir. Du schwächst den Verstand der Kinder und vernebelst den Geist der Männer. Ich war viel zu lange gnädig mit dir. Und statt dich mit unterwürfiger Sanftmut zu bedanken, sinkst du als Holmgeir der Lügner noch tiefer. Nun bist du Holmgeir der Dieb und bringst eine Frau um ihre Lebensgrundlage für deine dummen Geschichten. Danke, Sigurd. Nein, das ist nicht... Dies ist die Konsequenz deiner Taten. Du wirst Gudrun den 30-fachen Wert ihres Segeltuchs begleichen. Oh, damn! Du scherzt sicher. Das wäre mein Ende, Sigurd. Sehe ich aus, als würde ich scherzen, Holmgeir? Wähle Schuld oder die Verbannung. Großer Jarl, wenn ich darf. Ich möchte nur ein einziges Segeltuch ersetzt haben. Der Rest ist. 30-fach. In Silber. Das ist mein Urteil. Eivor, bitte. Wäre das nicht ungerecht? Hey, er ist der Jarl. Ich sag da gar nichts dazu. Sigurd ist unser Jarl. Sein Wort ist Gesetz, auch ohne deine Zustimmung. Siehst du? Natürlich, mein Jarl. So muss es sein. Vergib meine Missachtung. Hab Dank, dass du uns angehört hast. Du sorgst dafür, dass meinem Urteil Folge geleistet wird. Ja, mach ich. Und sollte ich noch einmal benötigt werden, weck mich. Alles klar. So. Also jetzt kann ich erstens mal das hure Ding abziehen da, kaputt haben. Oh, ganz fick. Ich möchte dir für dein Urteil danken, Eivor. Dass du eingesprungen bist, als Sigurd es nicht konnte. Fick Trotz allem, dich. was geschah. Armer Mann. So wütend und waghalsig kenne ich ihn nicht. Siehst du diese Seite häufiger? Selten. Es gab Augenblicke, in denen er angespannt war, besorgt, ängstlich. Aber nicht so. Niemals, jemals so. Tun wir für ihn, was wir können. Niemals, jemals. Schließlich sorgen wir für unsere Leute. Wir helfen, seine Wunden zu heilen. Wenn es nicht zu spät Gott ist. gedutscht diese. Währenddessen sollten wir weiter vorandrängen. In East-Sexe war ich Never Kuppler und ever. Herzensbrecher. Niemals jemals. Ein einfacher Weg, ein Bündnis zu schmieden. Aber wir sollten bei Kriegen und Verhandlungen bleiben. Verstanden. Danke dir, Eivor. Ja. Oh, cool. Der Rolf gehört jetzt zu meinem Trupp. Nice shit, Brudi. Nice Dice. So, jetzt zeigen wir. Zeigen wir möchte die dem Bündniskarte Bündniskarte. Okay, das ist noch ein bisschen sehr hoch. Noch höher. Das ist weniger hoch. Und das passt. Also gehen wir. Ah Was ja, ist mit voll. Lincolnisch hier? Voll. Ein recht Das ist prahlerischer Stadt Mann ja namens noch. Hunwald kam vor kurzem an und wünschte, mit dir zu sprechen. Etwas höchst Wichtiges, sagte er. Wo ist er jetzt? Unten am Hafen, zecht mit meinen Spähern und jagt die Fische aus dem Fluss. Er erwartet dich voller Spannung. So, gut. Klingt ja bezaubernd. Neue Ich suche ihn Quest. gleich auf. Schütze deine Ohren. Alles klar, so. Und da ist dann am Sigi sein Zimmer. Okay, voll easy. So. Jetzt muss ich da oben noch. Fertigkeiten. Gut. Was habe ich jetzt vorher gesagt? Was will ich weiter aufleveln? Ich glaube da hier, oder? Das ist, glaube ich, nicht das Wichtige, oder? Nein. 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 Hä? Was habe ich denn vorher noch gesehen gehabt? Das da, glaube ich, ha? Weil das ist schon cool, so hinter den Gegner kommen. Das finde ich nice. Also, dann gehen wir da hin. Nehmen wir diesen. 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 Und diesen. So, super. Ah, warte, Inventar hat's noch irgendwas? Da. Also erstens mal, diesen kann man jetzt upgraden. Ja? Cool. So. Und dann. Ja, voll stimmt, da muss ich auch noch machen. Midgard, Kopf, okay, cool. Und Statue irgendwo aufstellen. Okay, voll easy. Josen, dann machen wir das jetzt mal. So. Ich muss da hinten, um mich umstylen, ha? Ja, wieso frage ich? Ja, ich muss da hinten. So. Hallo Maus. Maus, geht es dir gut, mein Kleiner? Weh, du, was geht? Sieh dir unbedingt meine neuen Entwürfe an. Jo. Zeig mir, was du anzubieten hast. Haare und Tattoo ändern. So, jetzt muss ich da aber jetzt mal. Oh, sorry. Das Cap Kann ich noch abziehen. etwas für dich tun? Ah, verdammt. So. Zeigst du mir deine Waren? Ist cool. So, aber ja, ich glaube, ich belasse mal bei dem da, solange ich da noch nichts anderes habe. Und dann da, was haben wir da? Aha. Ja, pff, weniger. Dann machen wir da sonst wieder mal diesen da. Ah, muss ich alles noch ein bisschen Zeug kaufen. So. So. Dann den Bart noch ändern. Dann machen wir jetzt mal ein bisschen länger da. Ja. So. Jetzt schauen wir aber nochmal, sieht das jetzt vielleicht... Nö. Nö. Nein, nein, wir lassen das, was ich drauf habe, das da. So, okidok. Gut. Alles? Das ist alles, ja. Ich muss Nun gehen. muss ich gehen. Auf bald. Hoffentlich bis bald. So, dann, wie sieht's da eigentlich aus? Kann ich da wieder mal etwas bauen oder so? Habe ich da jetzt mal genug Cash dafür? Also Cash, ich meine Material. Nein. Hä, wieso nicht? Aha, nö, ich brauche 85 und habe 55 Honk. Nicht das braucht's und das habe ich, sonst würde ja das dann wieder keinen Sinn machen. Okay, ich muss noch einen Überfall bei einem Kloster machen. Haben Sie Bock? Soll ich das machen? Easy, easy. Und was kostet das denn da? Ei, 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 das kostet dann auch gerade wieder viel. Pff. Das wären 2 Kloster. Und sonst kann man da irgendwas upgraden oder so. Ah, zeig mal, wie sieht jetzt da die Statue aus? Eine blühende Statue. Zeig mal. Wow, it's nice irgendwie, oder? Hallo Eivor. Sieht aus wie so eine römische Statue, Mann. Kann man machen, kann man machen. Also dann da das Künstlerding habe ich noch nicht aufgebaut. Und ah ja, jetzt muss ich da noch mit der da reden. Hallo. So, Ich möchte meine Mannschaft. Krieger neu aufstellen. So, hauen wir den da wieder rein. Dann hauen wir ihn rein. Nö, nö. Da lassen wir den rein, den Jomswikinger da, den ich eingestellt habe. Dann, der Finn ist zwar gut, den habe ich gerne dabei. Dich kenne ich nicht. Da haben wir noch einen neuen. Oh, what the fuck. Cranky Rüstung, Alter. Crank, Mann. Yo, what the fuck, Bro. Okay, der... Ich weiß nicht, welchen wollen wir noch mitnehmen? Bianchi, die Schlange oder der Mogli? Ja komm, wir nehmen beide mit, Alter. Dann der Asmund, der Glückspilz. Ja, das ist diesen. Okay, dann nehmen wir da jetzt noch den Mogli mit. Jo, Mogli. Cool. Fertig? Ja, Mann. Dann mal Also schauen, ob gut, ich da noch hol mir irgendwas meinen habe. Hauptmann. Du bist versorgt? Der sieht halt schon Gangster aus, Mann. Aber da geben wir ihm gescheiter etwas anderes, oder? Die Frage ist, was? Ja, was wollen wir ihm geben? Wäre vielleicht gut, wenn er ein bisschen schneller wäre. Ja? Soll ich ihm die gleiche Ausrüstung geben, wie ich habe? Kaboom. Und... Oder nein, komm, das passt schon, Mann. So fett Schwert und ein Dolch, Alter. So, nein, zuweisen, genau. Okay. Wir Ich sehen muss uns gehen. später. Das ist doch das echte Glück, nicht wahr, Männer? Das wilde Leben, zusammen mit Freunden an einem unbekümmerten Fluss. Ich bin wegen des Mets hier, Kleiner. Ja, voll. Unterbrechen wir den doch grad mal. Es mag euch seltsam erscheinen, aber unser Gespräch inspirierte mich zu einem kurzen Gedicht. Darf ich es vortragen? Na los, kleiner Lord, lass mich erbeben. Oh, ich Das gebe sind mein nicht Bestes. fies zu ihm, Mann. Es heißt, Ode an die hungrige Flamme. Gesellt sich noch ein Skalde zu uns? Ich? Meine Güte, nein, ich bin kein Skalde. Nur ein demütiger Edelmann mit einem Hang für Verse. Ein Stümper nahezu. Aha. Soll ich fortfahren? Ich bin nicht hier, um Gedichte zu bewerten. Sag, was du willst, oder trink deinen Met. Ja, Verzeihung. Ich kam in der Hoffnung, Eivor zu treffen, den großen Krieger des Clans. Wenn eine Audienz möglich wäre. Ich stehe vor dir. Jeder Krieger dieses Clans verdient eine eigene Saga, Herr. Warum Eivor? Weil schon sein Name allein meine Feinde verstummen lässt. Mit solch einem Helden an meiner Seite müsste ich nichts fürchten. Wie heißt du, Herr? Ich bin Hunwald, treuer Sohn von Lord Hundbjörg, dem Aldermann von Lincolnshire. Möge Gott ihn lange schützen und heilen. Mein Vater ist erkrankt. Und während seines Fieberwahns haben böse Männer sein Urteilsvermögen getrübt. Ein geheimer und mächtiger Orden, wenn die Gerüchte stimmen. Oh. Vor gerade einem Monat wurde ich, sein einziger Sohn, ohne Vorwarnung durch mersische Soldaten verjagt. Ich weiß nicht, warum. Mein Vater jedenfalls hätte mich nie verbannen lassen. Von der eigenen Familie verstoßen. Das ist ein starkes Stück. Könnt ihr mir helfen, nach Lincoln zurückzukehren? Marschiert an meiner Seite durch die Stadttore, damit ich wieder bei meinem edlen Vater sein kann. Das klingt gut. Wir könnten dir vielleicht helfen. Aber im Gegenzug verlangen wir ein Bündnis zwischen unserem Clan und eurem. Das sollt ihr bekommen. Mein Vater ist ein großer Freund der Dänen, trotz der letzten Kriege. Dieser Deal, guter Deal. Du singst ein trauriges Lied, Hunwald von Lincolnshire. Ein Sohn, seines Vaters Schutz beraubt, der seine Ehre unter Beweis stellen will. Wie weit würdest du gehen? Bis zum blutigen Ende? Und ob. Ich werde mich für meinen Vater in jedes Gefecht stürzen, denn ich weiß, dass wir im Recht sind. In Ordnung, junger Hier im Herr. Hintergrund Doch sind gerade einfach braucht geil, mich mein Mann. Clan. Aber wenn ich soweit bin, werden wir deinen Vater finden und uns für all das Unrecht rächen. Ah, du hast hier das Sagen. Das hatte ich schon vermutet. Wegen Gold oder Rüstung, oder was? Ich führe dich nicht zu einem Schildwall, aber es wird gefährlich. Ich brauche dein Wort, dass du meinen Befehlen genau gehorchst. Benutze mich, wie du willst. Schön, wenn es soweit kommt. Ich warte auf dich an meinem Zufluchtsort, Botolfston im Nordosten. Von dort aus begeben wir uns dann nach Lincoln. Auf Wiedersehen, kleiner Lord. Gute Reise. Gott beschütze euch alle. Oh, ich bin langsam müde. Ich fürchte, dass ich den Jungen in seinen Tod geleiten werde. Dann ist er wenigstens mal still. Ja, hat sie recht. Hey du, Weib, kann ich mit dir quatschen? Es geht. Hallo. Saugen, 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 komm, saugen, saugen. Ja, okay, dann nicht. Was hat das Doch, zu bedeuten? saugen. So, gut. Was kann man denn da so machen? Kann ich mit einem da reinquatschen? Der Allvater ist ja hold, Eivor. Ich will tanken. Schön Ich für stehe dich. bereit, wenn du mich brauchst. Okay, wenn du meinst. So. Aber mit all denen da kann ich nicht quatschen, oder? Nö, ich kann da den Brief lesen. Was machst du denn da? Tja, keine Ahnung. Weiß es auch nicht genau, was ich da mache. Frag mich nicht. Eivor, Lass hast es, du einen Petra. kurzen Moment für mich? Petra, du bist scheiße. So. Haben wir da irgendwas? Neuen Brief lesen. Bergstein. Aha. Cool. Habe ich einen Bogen bekommen. Nice. Geiler Shit. Elanbogen. Oh, Entschuldigung. Hoppala. So, zeigen wir den Elanbogen. Der macht jetzt 81, wo ich drin habe. Er macht 79. Fähigkeitenschaden wird durch aufeinanderfolgende Treffer vorübergehend erhöht. Okay. Eine Falle erschienen. Aha. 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 Okay. Ja, das tönt eigentlich gar nicht schlecht, so dann würde ich sagen, machen wir mal den da. Guck, sieht auch noch hübsch aus. Chillig, chillig. Und Rune. Genau. Machen wir die, die ich jetzt beim anderen drin... Ah nein, ich habe zwei von denen. Voll easy. Okay. Dann... Wie viel bräuchte ich das denn da? Warte, Quatsch, ich wollte schauen, wie viel ich von diesen Barren habe. Ich glaube eben kein. Ja, 0. Scheiße. Verdammt. Ja. Doof, doof. So, also gut, dann machen wir jetzt mal. Nicht ändern, sondern verbessern. So, gut. Und dann hauen wir da noch Runen rein. So, also, und zwar. Die da kann man rein tun, die kann man rein tun. Ah, ups, muss da wechseln. So. Dann, weil ich noch nicht in Benutzung. Das war's. Das sind alle schon in Benutzung, oder? Okay. Fernkampf, Feuer, Schaden, Widerstand. Ah, Nahkampfwiderstand, das ist gut. Nehmen wir die da als dritte. Wo ist die drin? Der Augerhelm, voll easy. Ja, ja. Den ziehe ich ja gerade nicht an. Dann... Da... Für das habe ich noch gar keine Rune. Scheiße. Wo gibt's denn die? Okay, egal. Da kann man auch noch Runen drauf klatschen. Wo ist 5-5? Da. So. Und... Oh, kritischer Schaden. Ist, glaube ich, auch nicht schlecht so. Okay. So. Und da kann ich eben leider noch keine hin tun, verdammt. Brauche ich zuerst wieder Cash. Was hat's da? Ah. Letzte Erweiterung des Getreidehofs. Letzte Erweiterung Geflügelhof, okay, und letzte Erweiterung des Viehhofs. Also. Okay. Easy. Time to schlafen ein. Okay, nein. Jetzt da. Also entweder wir gehen jetzt da so Überfall machen oder... Ah, ist eben das Problem, da müssten wir einen anderen suchen. Der Ritter dort ist noch ein bisschen Baba. Wie hoch ist das da? Ja, das wäre gut. Das heißt... Ja, blöd, voll. Heißt jetzt dahin. Also dann markieren wir das da mal. Teleportieren nachher dahin. Und was kann man noch ausrauben? Wie sieht's da aus? Boah, 340. The fuck. Crank. Okay, ist irgendwo etwas weniger Starkes? 250. Oh, das sollte möglich sein. Sehr gut, dann können wir nachher da rauf teleportieren und ja, obwohl, weil wir können auch das probieren. So, also. That's the plan. Allzu lang mache ich eh nicht mehr. Ja. Obwohl, ich könnte eigentlich auch mal aus der Party raus. Ja, Leute, es gibt kurz blaues Bild. So, da verlassen. Jetzt sollte nämlich da ein bisschen lauter sein. So. Zigarette. Gut, dann dort hinaus mehr runter. So. Ja. Ja, ich kletter jetzt einfach da runter. Kein Bock jetzt wieder alles rundum zu latschen. So. Ja, passt doch. Läuft. Chillig. Easy. Gut, haben wir es zum Strand geschafft. Dann machen wir jetzt mal Töre. So. Oh, okay, meine Internetqualität spinnt wieder mal um. Ja, falls es abbricht, wünsche ich euch noch eine gute Nacht und sonst, ja, drauf geschissen. Hoppla, das habe ich nicht wollen. Ah, ich habe es falsch gemacht. So. Hallo. Ja, Sali zusammen, was geht, was geht. Gut, dann machen wir da mal Küstenfolgen und zur Kartenmarkierung. Singt uns ein Lied. Ja Mann, komm Baby, sing for me. Aber ja, zu der Kartenmarkierung da hinten. Okay, komm, lass es. So, also, jetzt da. Bin ich da richtig oder muss ich noch jemand anders anlegen? Da vorne, ja, vor. Cool. Ich töte dich! Ah. Ein mächtiger Wey, was geht? Ah, du bist nicht wert. Aua. Wollen wir wetten, wer gewinnt? So. So. Wird gebrutzelt alles. Alles brutzeln diese. Es stinkt, verdammt! Ja, es ist halt Feuer. Es kann noch ein bisschen stinken, wenn Zeug verbrennt. So, da haben wir schon mal das Erste zum Ausnehmen. Cool. Ich brauche hier drüben Hilfe. Easy. Kann man da aufbrechen? Ja, Mann. Ich brauche hier mal Hilfe. So, schön. Ah, irgendwo müsste noch vorgeht sein, ja. Ja, über uns. Hehe, alles Gute kommt von unten. Aber manchmal ist es auch ein Jay. So. Hehehehe. Da viel Spaß mit deiner Flagge, Mann. Kommt von den Seiten, strengt euch an! So. Zumindest einer davon haben wir ein bisschen... Ah nein, das ist mein Kollege, Entschuldigung. Schau mal da, alles brennt, Mann. Ah. Moment, muss die Ziege ausdrücken. So. Nicht, dass es da anfängt rumstinken bei mir. Stinkt halt damit. So, gut. Da hinten müsste es gerade etwas haben. So, ja Mann. Aufbrechen. Jausen! Hey, komm mal kurz her! Kommst du? Komm hier rein, komm! Oh Björn, du bist ein bisschen doof. So, diese gut. So. Get down. Bam. Stirb, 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 stirb. Gut, also, wo ist die nächste Kiste? Da hinten. Bei dem Morgenstern schwingenden Spasti. Ich will dich abstechen, das will ich tun. So. Jo, was geht? Darum habe ich ihn gern dabei. Er ist cool. So, kommt mir immer helfen. Aber geh weg. Komm, ich habe dich gerade gelobt, du Arsch. So, also, und hat's noch mehr, oder? Irgendwo, da hinten. Ja, und da aussen hat's ganz viel, die am Rumfighten sind. Ui, aua. So. Gut, und da... Ah, das ist der Dude. Jo, was geht du mit der geilen Rüstung, Alter? Sup, my friend. So, also, wo ist das? Da hinten drin. Hey, hierher! So, schön. Offen diese. Hilfsbereit. Sehr gut. Sterben hier. Ja, sorry, muss auch sein. Ja, das mit dem Plündern, das haben sie da ein bisschen lame dargestellt. Also eigentlich muss man mehr da mit abfackeln und dann da so ein bisschen mit abschlachten und einfach alles abschlachten, was man sieht und ja. So, Raubzug abgeschlossen. Cool. Da hat's noch so einen Fetter. So, bye. Und sterben tot. Tot, tot, tot. Oh ja! Motherfucker. So, gut. Ich meine damit, er ist ein Motherficker. Ja, Mann. Er fickt mit Maden. Ah, come on. Hehe. Tot. So, schön, schön. Aber cool, da vorne geht noch eine Party ab, so. Sop. Und komm hier, oh, look. Hat er ja durch gekommen, that's my man. Hey, hey, yo. Ah, das ist wieder der gleiche, der ist ein bisschen schwach, hä? Hey, yo. So. Sterben! Oh, ich glaube, ich habe einem anderen noch in den Kopf gestochen. So, ah, der steht von allein auf. Geile Sicht, Brudi. So, ich fühle den Dude, Mann, der ist lustig. Ich rennt da einfach in der Unterhösli rum, Mann. Ist da noch irgendwas zum Einsammeln? Nein, aber da hat es noch Leute zum Umbringen. Deine Zeit ist um. Sop! Seid achtsam, wir schaffen das. Du gehörst mir. Ja, weniger. So. Sonst noch irgendwas? Nope. Okidok. Tja, dann würde ich mal sagen, teleportieren wir da auf. Da hin. Ja, ich weiss jetzt, zu unserem Ziel kommen, könnten wir natürlich auch... warte. Ah nein, das ist ja da unten, da müssen wir ja hin. Ich passt gar nicht da oben. So, okay, dann, ja, wir müssen jetzt halt einfach mal irgendwie so teleportieren, dann gehen wir mal da hin und dann, schauen wir mal, wie dort oben so die Leute drauf sind, so ob wir die schnell platt bringen. So wie da. Alles gefickt haben wir, alles gefickt. Übel, Alter, übel. Voll die Fickerei, Mann. Voll heftig, Alter. Wie ich da die alle weggeslasht habe, Mann, mit meinen kleinen Dölchli, Alter. Ich penetriere sie, Alter. Penetrationalisieren, Mann. Penetrationalisieren. Gangster, Mann. Gangster. Ja, so ist das. Cool, also, Dann markieren wir schnell auf der Karte. Jetzt schauen wir erstmal. Ich glaube noch nicht auf der Karte. So, okay, gut. Dann kommen wir einfach direkt da zum markierten Punkt. Nicht, dass da mein Schiffli wieder verwirrt ist und nicht weiß wohin. So. Schlussfolger. Ja, ich weiß. Stimmt etwas an? Gut. Aber nein, ich finde eher Geschichten erzählen. Es ist so still. Als ich mit den Söhnen... Das setzen wir später fort. Oh, was? Nein, jetzt. Erzählt wird später. Was? Hat's da irgendwie irgendwo irgendwas? Weil das sieht schon ein bisschen plündert aus da. Hier müssen wir an die Ruder. Wir müssen den Mast legen. Wo warst du gerade? Als ich mit den Söhnen Ragnars nach Englerland kam, glaubte ich, es würde ein kurzer Raubzug werden. Ein schnelles Abenteuer auf offener See. Die erste Überfahrt war ein Traum. Wir glitten über die blaue Weite. Die Gischt benetzte mein Gesicht. Ich hungerte nach neuen Landen und Abenteuern. Erinnerungen an zu Hause zogen mich immer zurück, lenkten mich ab. Denn dort waren all die schlimmsten Dinge meines Lebens geschehen. Ich brauchte zu lang nach vorn zu blicken. Nun tue ich es aber. Halfdan! Das muss kurz warten. Ja, erzähl weiter. Na dann, zurück zur Geschichte. Ich brauchte zu lang nach vorn zu blicken. Nun tue ich es aber. Halfdans Ehrgeiz weg. Schweig kurz. Alter. Sieh nur, da haben sich Soldaten verschanzt. Ist mir egal. Warst du schon im guten Teil? Ich brauchte zu lang nach vorn zu blicken. Nun tue ich es aber. Halfdans Ehrgeiz weckte den meinen. Er gab mir einen Grund zu gehen, zu kämpfen, um einen ehrenhaften und ruhmreichen Tod zu sterben und in die Hallen unserer Väter einzugehen. Man darf nicht zurückblicken, versteht ihr? Wir können nicht wieder nach Hause. Die Seherinnen wissen das. Unser Weg steht fest. Mein Leben findet nun hier statt. Mein Tod auch. Nordwege liegt hinter mir. Ja, Mann, so ist es. Du sagst es. So, also. Gehen wir angreifen, oder? Josen, ihr kriegt Besuch. Der wird euch nicht freuen. Hallo, it's me, Grinche. Ich habe noch jemanden mitgebracht. Die da. So. Zeigt mir's dem Abschau. Nehmt ihn ihr Gold und brennt den Rest nieder. Wir sterben da. Was ist da los, Alter? Au. Oh, der macht aber böse Aua. Ich hol mir deinen Kopf. Wow, du. Ich muss hinter der kommen. Er muss abgelenkt werden. So. Schön. Au. Mach weiter Druck! Wie wär's damit? Ah. Gott, verdammt dich! So, ich verstehe. Ja, helfen mir doch mal, ihr Assis. Nee. Verdammt. Nein, du. Ah, du bist doch ein Penner, Mann. Das muss ich auch mal probieren. Ja, Mann. So, sterben! Arschloch! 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 Ja! So, Skittle. Alles okay, so. So, da oben haben wir noch einen Bogenier. Bam. Okay. Gut, aber da hat schon mal etwas zum Mitnehmen. Hä? Aua. Aua. Blute, du! So, aua. Hör auf noch auf mich schießen, finde ich nicht geil. So. Cool, jetzt so zum anderen sind Schilder offen. Geiler Scheiß. Au! Hör auf! Hey! Ich brauche Unterstützung! So, komm, helfen mir. Ja, das wirkt überhaupt nicht für dich. So. Lauf nur nach Hause. Aua. So. Ja, jeder zweite trifft, das ist okay. Boah, ey, ihr seid doch Schwanzlutscher, Mann. Ah, das bist du, hä? Die ganze Zeit du, wo mir da auf den Sack geht. Oder hat's noch einen? Da, also erstmal dich weg. Jetzt hole ich mir dich. Ah. Kabusch. Oh Mann. Gut, was haben wir da sonst noch so? Haben wir da irgendwas zum Einsammeln? Nahrung. Okay, sonst nichts von Bedeutung. Ja, okay. Dann würde ich sagen, fackeln wir mal ein bisschen Sachen ab wieder. So, schön. So. Du wirst mich nicht los! Oh, oh. Cool. Genau, wo die fetten Pfeile gekommen sind, ist die Zwischensequenz gewesen. Nice Scheiß. Bam. So. Get down! Oh, der ist gemobbt worden, Mann. Der ist gemobbt worden. Plündern natürlich. Kann ich da eigentlich ja voll eben kann man ja noch plündern. So. Hurensohn, ich hab gedacht, das funktioniert so. Gut. Ich brech dir das Rückgrat. Oh, you didn't. Machen wir viel Battle, komm. So, aufbrechen diese. Komm hier. Boah, ich bin ein bisschen abgefackelt. Ha? Da ist nur das drin gewesen. Verdammt. Okay, da hinten hat es noch und... Oh, da, 27 Meter. So. Holen wir uns erstmal den da. Hey, komm mal kurz her! Hey! Boom! Hey! Polizei, aufmachen! Geht ja. Nee, you will die. Was soll das? Ich bin Wikinger. Ich darf das. Läuft. Ist das sonst noch irgendwo irgendwas? Da hat's noch etwas zum Mitnehmen. Ein bisschen Silber, okay. Die kann man kaputt machen, ja. So. Hat aber nichts da. Alles klar, dann gehen wir weiter. Da hinten hat's noch, dort oben und dort unten. Ah, ja. Ist das dort vielleicht gerade noch ein Ausblick? Nein, ist es nicht. Okidok. So. Mach auf da. Bumm. Komm, hier. Super. Oh, tot. Oh, da ist aber der Kopf gerade geflogen, Mann. Voll daneben. Er ist verdammt gross, Mann. So, und dort oben, oder? Ja, voll. So. Chill der Leben, da oben hat es noch irgendwie eine Truhe oder so. Voll, schau da. Siehst du? Sehr gut. Nämlich. Bam. Jut. Cool. Gut. Oh cool, da sind sie ja. Easy. Dann würde ich sagen, gehen wir jetzt mal kurz da nochmal zurück zu mir heim. Gehen die beiden Sachen da aufleveln und dann beende ich für heute den Stream und nächstes Mal machen wir in Lincolnshire weiter. Ja, das ist ein guter Plan. Vor allem muss ich jetzt noch mal pissen und so. Und ich habe keinen Bock mehr, um die ganze Zeit zu labern. Hübsche Goldfäden. Ja. Lad mal schneller, ey, Scheiße. Boah, ey, die Ladezeiten, Mann. Digga, über Gott, ja. Scheiße. So. Also, jetzt gehen wir da erstmal schnell das bisschen Plunder verkaufen wieder. Vielleicht langt schon für einen neuen Haarschnitt oder so. Was kannst du mir heute anbieten? Ja, es langt. So, alle Plunder verkaufen. Du bist mein zweitbester Kunde, weißt du? Ah ja, und wer ist der Beste? Asozial. Obwohl das Blocken benutze ich eh nie, den kann man verkaufen. So, schon sind wir auf 600 irgendwas. Was dabei? Ich bin am Schauen, hätt's mich nicht. Tattoos. Oder Haare. Kurz. Schick. Eivor, Schickes Haar lass dir das vielleicht. nicht entgehen. Ach komm, nehmen wir mal schickes Eine gute Haar. Wahl. Das sage ich So. dir als deine Freundin. Ja, danke schön. Bist du meine Freundin? Super. Angriffslustig. Easy, easy. Aber ich würde eigentlich lieber den Dolch upgraden. Nur Darum, ein Narr würde da Nein sagen. ja. Ich sorge dafür, dass mein Lager nie leer ist. So. Sonst nicht? Nein, sonst nichts. Ich muss gehen. Nun muss ich gehen. Auf bald. Yes. Wir sehen uns, Eivor. So, also, dann machen wir jetzt da mal kurz abchecken, wie viel ich jetzt da habe. So, von dem Zeug habe ich noch gar nicht. Okay, gut, dann können wir ihn nur einmal upgraden. Aber immerhin das. Nachher können wir den Dolch wieder stärker machen. Das ist doch auch gut. Oh, sorry, Hundi. So, hi du. Zeigst du mir deine Waren? So, also, den da will ich upgraden. Ha? Ja, ist hübscher geworden. Cool. Easy. Super. Ja. So ist das. Gut, sonst haben wir da nichts mehr. Okay. Easy. Fertig? Ja, Mann. Ja, muss Ich muss weiter. los. Bis bald. Ciao, ciao. Bis bald. Ich muss noch schauen, wie meine neuen Haare aussehen und dann gehen wir da weiter hinterher schauen. So. Sieh dir mal meine neuen Zeichnungen an. Zeig mir, was du anzubieten hast. Haare. Ah, schau mal, cool. Ah yeah, stylisch. Ah, Mann. Machen wir. Cool, cool, cool. Und da müssen wir eben unbedingt noch mehr haben. Ich will so, wo wirklich alles ein bisschen voll ist, man, wo das Gesicht voll tätowiert ist. And that would be nice. So, Mann. Läuft, Alter, läuft. Sieht Gangster aus. So will ich die Frisur eben auch irgendwann mal haben. Also real life. That's nice. So. Nichts weiter? Nö, nö. Alles gut. Ja, sieht schick aus. Ja, passt so. Ich muss leider aufbrechen. Bis bald. Der Bart Bis ist zum jetzt ein nächsten bisschen Mal, zu lang, Eivor. das passt irgendwie zwar nicht so zusammen. Warte, ich mach wieder den kleineren Bart. Was kannst du mir heute anbieten? Ja, mal, besser. Kann ich noch etwas für dich tun? Ja, solange keine Gratis-Tattoos hast. Einen schönen Tag dir. Obwohl, ist eigentlich unfair ihr gegenüber. Sie sind ja gratis da. So. Gut, upgrade, hä? So. Easy, easy. Gebäude abgeschliesst. Cool. Ja, gibt's noch einiges zu machen, bis ich da Level 6 bin. So. Viehhof. Yay. Den kann man dann auch upgraden. Cool, wie viel kostet das dann? Oh, okay. Das geht. Hallo. Kann man da mit irgendjemandem reden? Nein. Okay, nur irgendeinen Brief zum Lesen juckt mich nicht. Hm. Jojo. Easy. Gut, dann würde ich sagen, wäre es das für heute gewesen, hä? So, vielleicht noch schnell da reinschauen, was geht. Sei gegrüßt. Ja, hoi. Was bietest du heute an? Aha, neues Duff. Ah, das habe ich schon, so. Okay. Huldvolkrüstung, so. Rechter Arm, aha. Mhm, okay. Ja, für das habe ich halt ein bisschen zu wenig, hä? Ja, gut. Er muss jetzt gehen. Weg. Bleib gesund. Dau, dau. Auf Wiedersehen. So, dann noch kurz da hören, was der da hinten will. Jo, es machen Sachen. Ah nein, der will irgendeine Lieferung, oder? Und unsere Festtafeln werden reicher bestückt sein. Eivor, das ist so großzügig. Ich hoffe, ich kann mich eines Tages erkenntlich zeigen. Du bist hier unter Freunden. Das musst du nicht. Ich muss nicht, aber ich möchte es. Aus tiefstem Herzen. Ich erinnere mich an die guten Dinge, die man für mich tut. Sie wärmen mein Herz in Zeiten, in denen Güte Mangelware ist. Es gibt da allerdings noch eine Sache, falls du einen Augenblick Zeit hast. Ein Getreidehändler hat flussabwärts sein Lager aufgeschlagen. Ich wollte ein halbes Dutzend Säcke bei ihm kaufen, bräuchte jedoch Hilfe beim Transport. Ja, obwohl... Ich helfe immer gern. Welche Erleichterung. Ich hatte Angst, Holmgerd zu fragen. Ist ja safe nicht weit. Torbjörn, was hat dich zu unserem Clan geführt? Allein dein Ruf. Mir kam zu Ohren, dass eine Horde trinkender, vom Kampf gezeichneter Krieger ans Ufer gespült wurde. Es hieß, ihr hättet euch in Mercia niedergelassen und dass ihr alle Taugenichtse und Vagabunden bei euch aufnehmen würdet. Und das fandest du ansprechend? Aber ja, und wie? Ich war schon immer ein Herumtreiber. Der Gedanke, mich einer Horde Raufbolde anzuschließen, gefiel mir. Und als Bäcker war ich mir sicher, dass meine Fähigkeiten Anklang finden. Okay. Ja, sounds possible, oder? Machen wir da noch kurz die gemütliche Mission da mit Zeug abholen und zurückbringen. Hätte ich dich nie für einen Bäcker gehalten. Du siehst eher aus wie jemand, ich hätte die jetzt so oder so noch gemacht. Also. Das höre ich. Wieso euch nicht gerade dabei lassen? Backen ist dein einziges Handwerk, oder? Ich habe es immer geliebt, ja. Und ich war schon immer gut darin. Doch wenn ich keine Arbeit am Ofen finde, verdinge ich mich mit vielerlei anderen Sachen. Solange ich nur mit den Händen arbeiten kann. Tja, das haben wir wohl gemeinsam. Schmutzig. Sind wir bald dort? Eine Frage, Eivor. Ja? Du hast ein Kämpferherz, die Schlacht liegt dir im Blut. Doch wenn du damit aufhören könntest, was würdest du tun? Das ist die falsche Frage. Ich könnte jederzeit aufhören. Doch dann würde ich mein wahres Wesen verleugnen. Hm? Ich denke, du meinst, was ich tun würde, wenn ich nicht mehr kämpfen kann. Nein, du hast mir die Antwort gegeben, nach der ich gesucht habe. Du hast deine Bestimmung gefunden. Das ist ein seltenes Glück. Ah, da müssen wir hin. Okay. Hallo? The fuck? Oh, voll easy. Ja, ich sehe euch. Was kann ich... Du bist es. Was suchst du hier in Mercia? Ich kaufe Getreide. Für 30 Silber, wenn du so viel entbehren kannst. Das Geld habe ich dabei. Gut. In Ordnung. Nimm dir, was du brauchst und dann verschwinde. Ja, okay. Das sollte genügen. Herzlichen Dank. Gerne. Und du, du passt gut auf dich auf, ja? Das ist strange gsi. Das ist wirklich strange gsi. Okay, also er kennt ihn auf jeden Fall. Er schien etwas überrascht, dich zu sehen. Ach ja, nun ja, vielleicht kennt ihr jemanden, der mir ähnelt. Hier gibt es schließlich allerhand große, bärtige Männer, nicht wahr? Das kann gut sein. Ja. Kann sein, muss aber nicht. Er hat ziemlich überzeugt ausgesehen, dass er ihn kennt. Noch einmal zu deiner Frage, was ich tun würde, wenn ich nicht mehr kämpfen könnte. Ich wollte dich dasselbe fragen. Wolltest du schon immer Brot backen? Was ist falsch daran, Brot backen zu wollen? Die Römer und Ägypter haben auch Brot gebacken. Ein ehrenwertes Handwerk. Doch ist es deine Berufung? Ich bin berufen, die Menschen zu ernähren, glaube ich. Mich um die Menschen zu kümmern, die sich um mich kümmern. Das bringt mir Freude. Wenn du es so sagst, klingt es äußerst großmütig. Ich würde es nicht Großmut nennen. Es lässt mich morgens aus dem Bett aufstehen und den ganzen Tag ein Ziel vor Augen haben. Ja, okay. Spaß. Und ich warte. Come on, alte Lad. Brauchst du noch Hilfe? Oh nein, keineswegs. Den Rest schaffe ich selbst. Ich bringe es nur hinein und stelle es irgendwo ab. Na gut. Es war mir eine Freude, mit dir zu plaudern, Torbjörn. Eine willkommene Abwechslung. Ebenso, Eivor. Hab Dank für deine Hilfe. Bitte. Strange. Das sieht auch lustig aus. Ja. Okay. Ja gut. Strange. Einfach strange. Gut, da Pünktchen noch schnell ausgeben. Also. Was ist jetzt das da? Ah, Gifthauch. Also ja, voll, das habe ich ja schon. Was haben wir da? Also. Ja. Ja, keine Ahnung. Ja, das ist auch gut. Aber Ja doch, komm. Wir gehen da hin. Dann nehme ich jetzt mal diesen da. Diesen da. So. Gut. Noch kurz schauen da. Ja. Dieser Gott. So. Und da. Mhm. Das da könnt ihr eigentlich auch mal probieren, so. Ja, jo. Aber so Sachen will ich mir halt eigentlich aufsparen, für dann, wenn ich die Hauptstory fertig habe. Ich denke nicht, dass das noch allzu lang wird gehen. Ein paar Städte noch. Eivor, hallo! Hi. Petra, lass Eivor, es. hast du einen kurzen Moment Nein, für mich? Petra, weil du scheiße bist. Hey, was geht? Wer ist denn hier? Thekla, du siehst aus, als hättest du mit einem Bären gerungen. Stimmt etwas nicht? Götter, Eivor. Ich wurde beraubt auf der Straße von hier nach Lincoln. Von wem? Konntest du einen Blick erhaschen? Es waren Sachsen, so viel ist sicher. Ein ganzer Haufen haben mir 4 Fässer Ale und mein ganzes Silber abgenommen. Der Stämmigste hat mich vom Pferd gezerrt, an sich herangezogen und gesagt, dass Gutbahn zu Hause erwartet wird. Gutbahn? Das bedeutet so viel wie Schlachtgebein auf Sächsisch. Bist du sicher? Genau das sagte er. Hier heißt doch niemand so, oder? Nicht, dass ich wüsste. Ich habe nichts dagegen, dass wir Waisen aufnehmen, Eivor. Aber einige dieser Sachsen kennen wir kaum. Wir müssen uns umhören. Eine gute Idee. Ruh dich aus. Ich kümmere mich darum. Danke dir, Eivor. Mhm. Scheiße. Okay. Tönt interessant. Will ich weitermachen? Hey, was geht? Ich habe ihn auch schon lange nicht mehr gesehen, Bro. Hast du in letzter Zeit mit Sigurd geredet? Wir sprechen hin und wieder. Warum? Ist dir eine Veränderung an ihm aufgefallen? Ein Verlust an Lebensfreude oder Gefühl? Er erscheint mir gedankenverlorener, in sich gekehrt. Gedanken verloren? Das ist eher untertrieben. Er spricht gerade so, als ob ihm die Götter ins Ohr flüstern würden. Wir leben in seltsamen Zeiten, Eivor. Unter seltsamen Leuten. Sigurd mag zu den Gesegneten gehören, aber wir können es nicht sicher sagen. Allerdings. Na. Jo. Ruadan. Ah, Eivor. Wie ist es dir ergangen? Mir geht es gut, Ruadan. Ich habe nur eine kurze Frage. Kennst du jemanden namens Gutbahn? Gutbahn? Sagt mir gar nichts. Sollte ich ihn kennen? Das hat mit Sollen nichts zu tun. Ah, ist es ein Pferd? Nein, es ist... Eine Liebelei? Nein, Ruedan, es ist nicht wichtig. Und doch kamst du her, um mich zu fragen. Danke für deine Zeit. Hallo, Eivor. Ja, hoi. Voll, wie viel kostet das da dann eigentlich? Okay. Da wird mein Attentatschaden gesteigert. Das ist nicht schlecht. Da. Ah, das könnte ich sogar bauen. Wird aber nicht dafür gesteigert, gemeint. Octavian. Ah, Salve, Eivor. Hoi. Wie geht's dir? Gut, besten Dank. Eine Frage, sagt dir der Name Gutbahn irgendetwas? Gutbahn? Das ist kein Latein, oder? Ich halte es für einen Namen, aber ich kenne niemanden, der so heißt. Vielleicht ist es ein Deckname, ein falscher Name. Also, kamst du zu mir? Wieso sollte ich etwas über falsche Namen wissen? Denkst du etwa, mein Name wäre falsch? Nein. Ist er das? Ich heiße Octavian. Und ich hieß schon immer Octavian. Also, bitte, Eivor. Ich bin derzeit äußerst beschäftigt. Guten Tag. Ja. So, okay. Wird wohl so sein, wenn du das sagst. Das ist noch dort runter. Aha. Der Bäcker. Und wir sind auf 3 Zuschauer, sagen miteinander. Ich habe mich gefragt, ob... Ich bin Gutbahn, Eivor. Das bedeutet Schlachtgebein. Nicht gerade der Name eines heiteren Bäckers, nicht wahr? Kein guter Name für einen Bäcker, nein. Wie hast du diesen Namen erhalten? Bevor ich zu euch stieß, lebte ich ein anderes Leben. Ein brutales, blutiges Leben. Ich diente einer Bande Auftragsmörder. Als ihre Klinge durchzog ich die Wälder Englerlands und tat, was immer sie von mir verlangten. Und sie verlangten stets Gräueltaten. Als ich sie verließ, legte ich dieses Schwert ins Gras und legte einen Schwur ab. Ich schwor, nie wieder auch nur einen Tropfen Blut zu vergießen, keine Menschen mehr zu töten, keine Gräueltaten mehr zu begehen. Kein leichtes Versprechen für einen harten Mann. Doch, es fiel mir leicht. Dieses Leben hier habe ich mir immer gewünscht. Nie zuvor war ich so im Gleichgewicht. Das ist alles meine Schuld. Ich habe euch das eingebrockt. Also muss ich es auch richten. Torbjörn, wer dir droht, droht auch meinem Clan. Das lasse ich nicht zu. Diese Männer sind verdorben, Eivor. Du solltest nicht meine Schlachten schlagen müssen. Hast du ja, ja. Torbjörn? Wer dir droht, droht auch mir. Stellen wir uns ihnen. Gemeinsam. Also gut. Wir treffen uns draußen, wenn du bereit bist. Ich glaube, ich weiß, wo wir sie finden. Okay. Wenn du dich deinen alten Freunden stellen willst, ich bin jederzeit bereit. Gut. Ich gehe voran. Easy. Ich will, dass du weißt, falls es zum Kampf mit meinem alten Haufen kommt, werde ich allein damit fertig. Du musst mir lediglich vergeben. Mehr nicht. Es gibt nichts zu vergeben. Du hast sie verlassen. Eivor, hast du einen kurzen Moment für mich? Ich werde meinen Nein, Petra, weil du scheiße bist, siehst nicht, dass ich am Reden bin. Du lebst genau das Leben, das du leben willst, nicht wahr? Maus, geht es dir gut, mein Kleiner? Aber der Maus ruft er zu uns. Bevor wir entdeckt werden, sag mir, was uns erwartet. Werden sie sofort auf uns losgehen? Ich hoffe nicht. Nein, nichts derartiges. Das widerspricht Wilfs Vorgehensweise. Er ist äußerst gerissen und wirkt sehr freundlich, wenn man ihn kennenlernt. Man fühlt sich wie ein Freund, fast wie Familie. Ich traf ihn vor einem Jahrzehnt und er war der erste Mensch, der mich je willkommen hieß. Der erkannte, was in mir steckte. Er meinte, ich hätte eine Gabe. Für Einschüchterung, Überredung, für Gewalt. Er wusste genau, wie er meine Kraft und Größe einsetzen konnte. Aha, okay. Ja, gut. Also, und er hat gesagt, falls es zum Kampf kommt, wird er allein mit ihnen fertig. Easy. Merke ich mir. Coole Gegend, Alter. Das ist gerade bei meinem Dorf. Nice shit. Und was wollen Sie jetzt Oh, von what the dir? fuck? Sie wollen mich zurück. Dort oben hat's Sie noch so wollen, dass eine ich der Mann bin, Anomalie. für den sie mich halten. Ein großes, starkes Monster. Wilf und die anderen waren damals die einzige Familie, die ich hatte. Aber ihre Liebe war nicht bedingungslos. Wilf liebt nur, was er besitzen kann. Und was hast du nun vor? Ich weiß, dass ich nicht zurückgehe. Ich will nicht noch mehr Blut an meinen Händen. Alles andere ist schwer abzusehen. Wer weiß, was sie im Schilde führen. Bäh, die Spielentwickler. Die wissen, was sie im Schild führen. Oder haben es wahrscheinlich schon wieder vergessen. Du, ist das noch weit? Warte mal. Ich hab doch gewusst, wir gehen wieder... Hä? Also wir sind jetzt irgendwie so... Also... So rum sind wir geritten und da, anstatt einfach so durch. Okay. Ja, okay. Ein Moment. Das war mein Bruder! Stirb! Hä? Ah, willst du? Au. Ah. Boah, ist der einfach weitergegangen? Ah nein, der chillt dort, okay. Mir bist du nicht entkommen. Wo? Ah, da. Au, hey. Ist nicht so mies. Easy. Ja. Ja. Entschuldigung. Ich glaub, mein Pferd hat ihn gekickt. Wir halten an. Dieses Haus da. Wahrscheinlich sind sie dort drin. Es mag unscheinbar aussehen, Eivor, aber lass dich nicht täuschen. Und nimm Wilf nicht auf die leichte Schulter. Er ist eine Schlange. Ich traf schon viele Schmeichler, die sich als Schlangen entpuppten. Ich weiß, ich weiß. Nur zur Warnung. Lass uns hineingehen. Jo. Voll easy. Alle miteinander. Gut, Bahn, mein Junge, du hast meine Nachricht erhalten und du hast jemanden mitgebracht. Sag, wer bist du? Sein Aufpasser? Ich bin Eivor. Und die Frau, die ihr bestohlen habt, war Teil meines Clans. Das werde ich nicht dulden. Ich weiß, tut mir aufrichtig leid. Aber sag, Thekla, nicht wahr? Sag ihr, dass ihr Ale eines der besten war, das wir je soffen. Ich bin fertig mit euch, Böser. Blick. Aber wir sind noch nicht fertig mit dir, Junge. Wir gaben dir Essen, Unterschlupf, Ale und Reichtümer. Wir machten dich zu dem, der du heute bist. All das, was ihr für ihn getan habt, hat er euch mit Blut und Schweiß zurückgezahlt, oder? Du hast eine scharfe Zunge, das gefällt mir. Doch die Tinte auf diesem Abkommen war längst trocken, bevor deinesgleichen nach Englerland kam. Aber gut, wenn du Torbjörns Namen reinwaschen willst, will ich dir gerne behilflich sein. Alles eine Frage des Geldes. Aha. Vor einigen Wochen haben Soldaten meine, sagen wir, persönlichen Gegenstände beschlagnahmt. Juckt mich Mich nicht. wollten sie auch mitnehmen, Juckt doch ich bin ihnen entwischt. Bring mir meine. Habseligkeiten zurück, Nein. sofern du es dir zutraust. Nein. Wenn du das machst, ist dein Name rein. Nein. Nein. Ich kann nicht. Ich habe mir geschworen, all das hier hinter mir zu lassen. Aber Wenn du Torbjörn dann ziehen lässt, besorgen wir dir, was dir gehört. Nein. Wo sind diese Soldaten? Ihr Lager Nein. liegt unweit von hier im Westen. Hey, was soll der Scheiß? Ich will ihn einfach umbringen. dann wartet hier. Wir kehren zurück, noch ehe dir neue Hörner gewachsen sind. Gott sei mit dir, Eivor. Schwuchtel, Alter. Du Boah, hast sie. ey. In der Tat. Bringen wir sie zu Wilf. So gut hätte ich das nie hingekriegt. Hä, was so schnell? Hä? Ist das die Art von Arbeit, die du mit Wilf und seiner Räuberbande erledigt hast? So ein flinker Beutezug, meinst du? Ja, Das geh mal weg da. kleiner Teil. Meist bestahlen wir die Armen, töteten die Hilflosen und betrogen die Törichten. Wir waren Aasgeier. Die besten Tage lassen mich heute noch schaudern. Die schlimmsten erfüllen. The fuck, Alter. Oh, Sie sind zurück. Wir haben dein Plunder. Wunderbar. Legt alles hier hin. Das Buch. Natürlich, ich halte mein Wort, um Himmels Willen. So wenig Vertrauen heutzutage. Es sind wahrlich dunkle Zeiten. Das war's? Wir sind quitt? Ei, du bist ein freier Mann und darfst bis an dein Lebensende deinen Hungerlohn als Torbjörn, der traurige Bäckersmann, verdienen. Doch du, Eivor, falls dir das Siedlerleben je zu behäbig wird, könnten wir jemanden mit deinen Fähigkeiten immer gut gebrauchen. Denk drüber nach. Ah, nicht dein Ernst, Alter. Das kann ich den Wichser nicht mal umbringen, Mann. So, oh, ich hoffe, ich muss ihn nicht mitnehmen. Oh, Alter, ich wette, ich hätte ihn müssen mitnehmen. Verdammt. Scheiße. Egal. Ja, ist halt schon spät. Ey, ja du. Komm, lad bitte, Alter. Dankeschön. Mann. Ja, ich muss ihn wieder go abholen dort. So ein Scheiß, Alter. So ein Scheiß, Mann. Sicher nur wegen einem kleinen Missgeburtengespräch auf dem Rückweg. So, ah ja, musst keine Angst mehr haben, alles gut. Das kannst du das hinter dir lassen und dein freie Leben geniessen, du hure Bäcker, du. Musst keine Angst haben, du bist jetzt Teil von meiner Siedlung. Jetzt kommt alles gut. Jetzt kommt's gut. Ja, jawohl, ja. Ja, so geil, ja. Geh du Torbjörn, du. War dort durch. Okay. Ja, hey. Okay. Ja gut, es sind ja nur 200 Meter, das ist ja nicht so viel. Ja, also. Arschloch, geficktes Drecksau, du verdammtes. Hä? Stopp, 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 stopp. Torbjörn, bist du zufrieden? Oh ja, ich kann dir gar nicht genug danken, Eivor. What the fucking Ich shit? rechnete mit dem Schlimmsten, als ich meinen alten Namen Gutbahn vernahm. Er beschwor viele grausame Erinnerungen herauf. Kann ich mir vorstellen. What Wie the kamst du fuck? zu dieser Bande? Nach dem Tod meiner Mutter brauchte ich eine Familie. Wilf bot sie mir. Er sah mich an, nahm mich auf und sagte mir, wer ich war, wer ich sein könnte. Dieses Zugehörigkeitsgefühl brauche ich nicht mehr. Ihr habt mich so angenommen, wie ich bin. Das ist das größte Geschenk für mich. Frieden. Viele Menschen sind gefasst, weil sie nie einem Sturm ins Auge sahen. Du hingegen hast den Sturm mit Erfolg durchsegelt. Das kann nicht jeder behaupten. Das bedeutet mir viel. Hab Dank. Nimm doch das coole Pferd, Mann. Und eben haben jetzt das unnötige Gespräch mitbekommen. Ah ja. Ja cool, jetzt kann ich da oben gerade noch schauen wegen der Anomalie. Vielleicht finden wir ja noch etwas raus, oder? Hoppla. The fuck? Kann ich jetzt nicht wählen. So, also. Anomalie. Well, jetzt bin ich eine Frau. Bex, da ist noch eine Anomalie. So nennen wir die also? Und noch ein Datenpaket. Soll ich es holen? Wenn es sowas ist wie das letzte, dann auf jeden Fall. Okay. So. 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 Und so. Und so. So, das ist jetzt relativ einfach. Sehr angenehm. So. Dann. So. Da rauf. So. Wieder runter. Dann dort rauf. Chillig. Das aktivieren. Da runter und da über. So. Also. So. Da kommt man doch safe rauf. Ja, voll. Gut. So. Wo ist? Aha. Oh. Ah ja, so. Ah, warte. So, gleich dort drauf richten, aber jetzt mit dem da hin. Auf den, oder? Yes! So nämlich. Wach auf, Liebster, wach auf! Soldaten stehen vor der Tür. Sie wollen dich holen. Uns! Sollen sie mich holen? Ich fürchte mich nicht. Dann werde ich meinem Zorn vor Gericht Luft machen. Sie töten dich, bevor sie dich reden lassen. Ich wende mich an den Rat. Sie müssen erfahren, was der Wütende getan hat. Sie sind hier. Dafür bleibt keine Zeit. Okay. Also darauf komme ich nicht, aber dort hinten, ja. So nämlich. Problem ist, wie komme ich jetzt zurück? Den Sprung da über schaffe ich ja safe nicht. Hm. Also dann wird das nicht richtig sein. Muss es aber hä? Oh fuck, das habe ich erwartet. Egal. So, okay. Wie könnte man das denn noch machen? Gehen wir mal dort über zum anderen. Ich könnte das doch prinzipiell so machen. Und dann kann ich dort nämlich den Lichtstrahl davon lösen, ohne dass das Ding verschwindet. Ja, das ist safe die Lösung. Ha, chillig. Hab's kapiert. So, so, so. Ups. Einfach mal straight dran vorbeirennen, läuft. Baba J am Start. Intelligenzbestie. So. Gut. So. Hey, hört ihr beiden dieselben Stimmen, die ich höre? Ich weiß nicht, was du meinst. Hier ist alles ruhig. Verdammt. Ja, bei mir ja. Naja, ich bin am zweiten Paket. Seid ihr bereit? Sind wir. Okidok. Habt die Daten. Hier kommen sie. Huh. That was strange. Ziemlich abgefuckt. Ja, puff, ich bin wieder ein Mann. So, komm her, du. Aufsteigen. So. Zum Questziel. Der andere rennt mir einfach nach. Das ist doch scheiße, Mann. Ah. Alles gut, lebst noch. Komm, nimm da dein Pony, Alter. Komm. Steig auf, Alter. Du willst mich doch verarschen. Meine Fresse. Boah, du bist so scheiß nervig, Alter. Mal schauen, ich reite jetzt mal aus seiner Reichweite raus. Dann steigt er jetzt auf sein Kackpferd auf. Nein, er rennt mir immer noch nach. Glaubst du, Thekla wird verärgert sein, wenn sie erfährt, warum sie bestohlen wurde? Sie ist eine gütige Frau und sie hat Schlimmeres erlebt als ein paar Diebe. Ich nehme an, man schart keinen Clan von Kriegern um sich, wenn man Gefahr nicht gewohnt ist. Ja, maybe. Ah, das werden lange 400 Meter. Digga, was machst du? Bitte lauf mir wenigstens nach. Jetzt will er auf das Pferd steigen, oder wie? Nein. Du laufst einfach nur behindert rum. Alter, du bist so scheiße. Digga. Du bist schon fast so scheiße wie Peter, Mann. Komm da hin! Ah. Das im Laufschritt. Marsch, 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 Marsch. Was? Du bist mir schon vorher aufgefallen, weißt du? Als ich dich zum ersten Mal sah, wusste ich, dass du etwas Besonderes bist. Du hast Einfühlungsvermögen. Ich sehe es in deinen Augen. Und habe es in so vielen Augen vorher vermisst. Du siehst ein Problem und löst es. Denn du weißt, dass es besser ist, das Feuer gleich zu löschen, statt es schwelen zu lassen. Der Fluch eines jeden Anführers, schätze ich. Eine Berufung kann ein Fluch sein. Doch du trägst deinen mit Fassung. Penner. Kommst. Arschloch. Komm mit. Du bist so ein Arschloch, Mann. Alter. Jetzt nimmt er... Penner, Mann. Boah, du bist so ein verdammt Arschloch. Nein, Peter, ja, heb deine Fresse. Heb einfach deine Fresse. Oh. Da, du Hure, verdammt scheiß Arschloch. Elende Fickfresse, Mann. Ah, es tut gut, wieder zu Hause zu sein. Ich werde dich noch so etwas von aufschlitzen, du behindert Stück Scheiße, Mann. Torbjörn, du bist dir trotz allem stets willkommen. Du schuldest uns nichts außer deiner Arbeit, die du liebst. Verstehe. Die Bezahlung erfolgt in Brotleiben. Das kriege ich hin. Warte, etwas aus deiner Vergangenheit ist noch übrig. Ja, das Auftragsbuch. Wirf es fort. Verbrenne, was war. Mit Freuden. Aha. Boah, ey. Nervige Scheiße, Mann. Nervig. Eivor, hast du einen kurzen Heb deine Fresse, Petra! Ah! Petra, du bist scheiße, Mann. So, gut, für heute habe ich mich genug aufgeregt. Also Leute, würde ich mal sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Dass du mit Respekt und Güte entgegengetreten bist, Eivor. Der Clan ist jetzt seine Familie. Er ist mehr als willkommen, genau wie du. Ja, bitte. Genau, da mit dem Heitam mal noch schnell reden, vielleicht hat der noch etwas zu sagen. Ja, Digi. Aber wahrscheinlich nicht, hä? Nein, okay. Ich muss gehen. Dann gehe in Frieden. Ja, eh. Du auch, Mann. Hey, warte, was ist das? So lame. So. Ja, Fertigkeit davor. Na dann können, was ist denn das? Oh, leichter Schild, nee. So lame. Oh, Attentatschaden, sehr gut. Oh ja, das ist cool. Leichenspringfalle. Leichen Allah akbarisieren. Sehr gut. Was ist das schon wieder? Ah, ja, ja. Lame. So, ja, schaut euch das mal an, Mann. Ey, alles, was da bunt ist, habe ich schon. Okay. Was das? Okay. Garnknäuel, super. Ja, easy, easy. So, dann langt's jetzt aber wirklich mal für heute. Dass du da wieder auswählen. Und nächstes Mal gehen wir dann dahin. Gut, und das machen wir, indem ich mich dahin teleportiere. Ja, gehen wir doch schon mal dahin. Ja. Sachen gibt's. So, gut, tipptopp, da höre ich auf, da können wir nächstes Mal weitermachen. Moment, was hat's dort auch noch auf der Insel? Egal was es ist, ich will es töten. Töten. Ah, das sind da oben. Okay, nein. Da oben lassen wir leben, die sind süß. Also, Leute, in dem Fall. Okay, vielleicht eine oben. Eine snacken wir uns. So. Hehehehe. So. Oh ja gut, jetzt ist aus einer 3 geworden, aber das ist nicht meine schon 4. Entschuldigung, 5 sogar. Sorry. Okay, also Leute, bevor ich jetzt aus Versehen noch mehr umbringe. Ich wünsche euch einen schönen Abend, hoffe ihr habt Spaß gehabt und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace. Ah, Moment, ich habe noch gesehen, ich habe kommentiert den Kommentar. Muss ich natürlich noch beantworten, bevor ich beende. Oh, mach auf da. Ah, so. Okay. Was haben wir da? Oh, Gauli! Na, kleiner Mann. What the fuck laberst du? Aber hoi! Hoi, kleiner Bub. Also, Leute! Damit würde ich mal sagen, wünsche euch, ja, schlafen gut, Leute. Peace!